Frau Rickenbach, Sie erlebten als Kind von 8 Jahren eine ganz besondere Erfahrung. Wie kam das? Das war an Ostern. Ich war alleine unterwegs, ein wenig von unserem Elternhaus entfernt. Und ich weiß nicht, was vorher und nachher passiert ist, weiß ich nicht. Ich war bei diesem Brunnen, es gibt da einen wunderbar schönen Brunnen. Und da stand ich und schaute in Richtung Sonne. Und die stand im Westen schon recht tief. Und ich konnte mich da von dieser Stimmung, ich fand sie sehr schön, gar nicht lösen. Dann kam die Sonne. Ich war wie angewurzelt. Dann kam die Sonne wie auf mich zu, also sie wurde größer und größer und strahlte immer heller und umhüllte mich. Und ich habe die ganze Zeit in diese Sonne geschaut und wie wenn sie umhüllte mich so, wie wenn ich darin versinken würde. Ich wurde dann abgehoben vom Boden und befand mich wie in einer Seifenblase. Und diese gab mir Schutz. Es war also nur ich da in dieser Blase und die Sonne und diese unendliche schöne Stimmung und diese Atmosphäre, die ich mit Worten schwer beschreiben kann. Und dann kam ein Gefühl, diese Situation, die Sonne, die gab mir das Gefühl, dass ich unendlich geliebt werde. Also bedingungslos ist eben das falsche Wort ein wenig. Und ein Vertrauen und eine Geborgenheit auch, finde ich auch keine Worte, eine ganz, ganz tiefe Geborgenheit. Und dann dann kamen die Farben. Das hat mich auch so fasziniert natürlich. Alle Farben und andere, die ich gar nicht wirklich kenne, die waren rund, hatten sich dann verteilt rund um die Sonne. Wie kamen Sie aus dieser Erfahrung wieder zurück? Es ging sanft weg. Es war einfach dann irgendwann fertig. Und ich weiß auch nicht, wie lange das gegangen ist. Da habe ich auch überhaupt keine Ahnung. Was ich aber noch weiß, ist einen kurzen Moment, als alles weg war, habe ich gedacht, hat mich jetzt jemand gesehen? Hat das jemand auch gesehen? Aber es war gar niemand da. Sie hatten in den weiteren Jahren auch noch weitere besondere Erlebnisse. Können Sie von diesen berichten? Das eindrücklichste Erlebnis, das war eine Sichtung, die ich hatte, als mein Bruder starb 2011. Er ist erkrankt in 2011 und er war lange zu Hause. Da konnte ich ihn aber nicht oft besuchen, weil er hat sich das nicht zugetraut. Er ist dann ins Spital gekommen, weil es ihm dann sehr schlecht ging. Und man hat uns benachrichtigt, wir sollten doch, ja, er wäre jetzt im Spital, wir sollten doch kommen und er möchte das auch, weil es würde nicht mehr lange gehen. Und meine Familie sind hingefahren und seine Partnerin war auch da und wir haben dann, er war bei Bewusstsein und wir konnten mit ihm noch sein. Dann haben wir gesagt, ja, wir lassen ihn nicht mehr alleine. Wir haben diskutiert und wer von uns jetzt zuerst bei ihm bleibt.
Und dann haben wir entschieden, dass ich dort bleibe, jetzt zu Anfang in der ersten Nacht. Er hat viel Morphium bekommen dann am Abend und war dann irgendwann nicht mehr ansprechbar, auch eben wegen dem Morphium. Und gegen so 3, 4 Uhr war es etwa, da hat er angefangen anders zu atmen, also es gab längere Pausen beim Ein- und Ausatmen und das war mir nicht fremd, was das dann hieß, oder? Ich bin ein wenig weg von ihm, vom Bett weg, auf einem Stuhl bin ich gesessen und ich war einfach mit meiner ganzen Aufmerksamkeit bei ihm und das, was jetzt passiert. Und dann tat sich die Decke auf und eine Wolke, ein Nebel, etwas zwischen Wolke und Nebel, verbreitete sich und es war blau-violett. Und sofort kam eine Stimmung in den ganzen Raum voller Friede. Also es war wieder eben ein wenig so ein Gefühl oder eine Stimmung, die schwer zu beschreiben ist, aber ein Friede hat sich ausgebreitet, eine Gelassenheit, eine außergewöhnliche Gelassenheit, Ruhe und Liebe auch. Und aus dieser Wolke kam eine Spirale, das war direkt über ihm, kam eine Spirale, die kam direkt zu ihm und hat sich verbunden mit seinem Bauch. Also er war dann verbunden durch die Spirale vom Bauch hinauf in dieses Gebilde. Die war auch blau-violett, diese Spirale, und es sah aus wie eine Nabelschnur. Also das Wort, das habe ich wie, gerade in diesem Moment ist das mir, ich weiß nicht, zugeflogen oder wie wenn mir das jemand gesagt hätte. Das ist auch etwas, ich weiß nicht mehr, wie lange das gefühlsmäßig, 5 Minuten hat das so gedauert, aber ich weiß es nicht genau. Und dann hat sich das aufgelöst auch so. Und mein Bruder hat nicht mehr geatmet. Also er ist mit diesem, was ich da gesehen habe, gegangen. Ich bin dann aufgestanden, ich bin zu ihm hin und ich habe ihn berührt, ich habe ihn verabschiedet, ich habe mit ihm gesprochen. Und dann habe ich dann gemerkt, also jetzt ist der Zeitpunkt, wo ich nicht mehr allein sein möchte. In diesem Zimmer jetzt mit ihm zusammen, weil dieses Erlebnis, erstens, ja, diese Sichtung, das hat mich sehr berührt und dass mein Bruder jetzt gegangen ist, dass er gestorben ist, dass er ausgeatmet hat, das war ja auch so. Ich habe geläutet und es kam niemand. Und endlich, das ging also gefühlsmäßig lange, aber nicht nur gefühlsmäßig, kam dann jemand, die Nachtschwester, vor die Türe und sie kam aber nicht rein, sondern sie hat vor die Türe ganz laut telefoniert. Und das hat mich dann derart gestört, ich habe die Türe aufgemacht und habe gesagt, ob sie bitte damit aufhören würde, weil mein Bruder sei jetzt gerade gegangen. Und dann hat sie sofort aufgehört und hat sich dann auch entschuldigt. Und nun kam sie rein und dann,
ich hatte dann, weil ich spürte alles jetzt brauche ich wirklich Zeit für mich kurz. Und hatte dann ein paar Tränen auch, also ja, die ganze Situation, aber auch aus Erleichterung, dass es so gegangen ist, wie es gegangen ist. Das Spezielle an diesem Erlebnis, also nachher kam ja für mich dann ein schwieriger Teil. Ich musste zu Hause ich musste meine Familie anrufen und natürlich meine Mutter. Und das war dann eine schwierige Sache, um ihr mitzuteilen, dass ihr Sohn jetzt gegangen ist. Ich bekam aber wirklich Kraft, eine unglaubliche Kraft, um das dann zu meistern. Und das Allereindrücklichste danach war, und ich weiß, was Trauerarbeit heißt, ich musste keine Minute lang und nicht eine Sekunde lang Trauerarbeit leisten. Es war einfach gut so. Ich musste nichts mehr machen. Und das ist von diesem ganzen Erlebnis etwas ganz Eindrückliches. Also es war ein riesiges Geschenk auf verschiedene Weise. Mhm. Also dass ich auf diese Art und Weise bei ihm sein konnte, dass ich das sehen konnte und miterleben durfte und dass mir die Trauerarbeit wie weg abgenommen wurde. Also es war ein großes Geschenk, das zu erleben. Sie haben mir im Vorgespräch noch von einer weiteren Erfahrung erzählt. Die Erfahrungen oder die Erlebnisse, also eben ich kann die nicht steuern, das ist mal das eine, oder die Sichtungen sage ich auch gerne. Die passieren einfach oder sie passieren nicht, und etwas, was auch eindrücklich ist, und es geht ja wieder um den Tod oder um das Sterben. Das war ein Erlebnis. Ich war vor ein paar Jahren war ich lange unterwegs mit dem Auto, eine längere Autofahrt. Und was mich zuweilen recht entspannt, auf der Autobahn, und ich war kurz davor dann gewesen, die Ausfahrt von der Autobahn zu nehmen. Da gibt es eine Brücke und ich habe gesehen, wie eine Frau da runterspringt. Ich habe gesehen, was sie anhatte, wie die Haare waren. Und ich wusste aber in diesem Moment, es passiert nicht jetzt. Das ist etwas, ich sehe das einfach, die einen sagen auch mit dem dritten Auge, ich weiß es nicht. Ich bin dann zu Hause angekommen und es hat mich doch noch ein wenig beschäftigt, weil das ja, also das war jetzt ja nicht unbedingt ein schönes Bild, ja. Und oder auch die Frage, ja, warum habe ich jetzt das gesehen, oder? Also ich habe dann mit meinem Sohn telefoniert, dass ich angekommen bin, und wir haben geredet, und ich habe dann beiläufig habe ich ihm gesagt, du, jetzt hatte ich ein Erlebnis, da habe ich ihm erzählt, was ich erlebt habe, was ich gesehen habe, und habe ihm dann gesagt, aber weißt du, ich denke, das ist sicher, da war meine Fantasie, hat da etwas zusammen gebrodelt, zusammen fantasiert habe ich da etwas und etwas interpretiert, weil damals, eine Weile zuvor, 2 Jahre zuvor, war da schon ein Vorfall gewesen mit einem Mann in ähnlicher Weise.
Dann hat er zu mir gesagt, hat er so einen Tonfall reingebracht in das Telefon, in seine Aussagen, hat gesagt, Mutti, ich muss dir jetzt etwas sagen. Vor ein paar Tagen ist da eine Frau gesprungen. Das war nicht die andere Geschichte. Es ist so passiert vor ein paar Tagen. Und da musste ich mich wirklich setzen und das hat mich dann sehr, sehr, sehr berührt. Also ich war dann für einige Stunden wirklich mit dem Thema beschäftigt. Haben Sie eine Erklärung dafür, dass man so etwas ein paar Tage später noch sehen kann, was da passiert ist? Ja, also so ein Ort, auch wenn etwas Größeres passiert, auch mit Unfällen oder einfach so etwas Tragisches, so etwas, dass erstens einmal an diesem Ort bleibt etwas hängen, nur schon energiemäßig, was von diesem Vorfall ausgeht. Da bleibt energetisch etwas hängen. Und das andere ist, dass Menschen, die so jetzt aus dem Leben gehen, die gehen noch einen anderen Weg, bis sie dann irgendwann ankommen in der Anderswelt, in dem Jenseits. Das hat sicher mit dem zu tun. Es gibt da schon noch Erklärungen, ja, warum das so ist. Frau Rickenbach, was für Auswirkungen hatten all diese Erfahrungen auf Ihr Leben, auf Ihr Weltbild? Für mich, also auf das Weltbild, das ist ganz klar, es gibt so unendlich viele Sachen, die da sind und die wir meistens nicht wahrnehmen. Und das ist ich finde zum einen auch gut, aber zuweilen hat es wie ein wenig, sollte es mehr Platz haben in unserem Leben, in unserem Alltag auch und im Umgang. Also ich habe das Thema Sterben und Tod zieht sich hindurch wie ein roter Faden, also durch die Erlebnisse und durch mein Leben, durch auch gewisse Arbeiten. Ich finde es aber wirklich unglaublich wichtig, sehr wichtig, dass man darüber redet. Wieder, es hat auch Zeiten oder Epochen gegeben, da war das präsent und man hat viel geredet darüber. Es war nichts Abnormales oder Außergewöhnliches auf mein Leben. Also es hat mir vor allem eine Gelassenheit gegeben im Umgang mit Sterben und im Umgang mit dem Tod. Haben Sie noch Angst vor dem Sterben? Nein, ich habe keine Angst. Ich habe Bedenken, Ängste vor Schmerzen, körperlichem Leiden, ja. Aber vor dem Sterben und vor dem Tod nicht. Was haben Sie für eine Sicht? Lebt man nach dem Tode weiter? Ja, es geht weiter. Ja, und zwar sofort, unmittelbar, es geht weiter. Ja, da bin ich mir ganz sicher. Frau Rickenbach, herzlichen Dank für das Gespräch. Danke auch.